Der Elfenprinz und seine kriegerische kleine Freundin. Sie sind kleiner als ich dachte. Und sie sind viel älter als ich dachte. Ich bin jung! Sie sind furchtbar alt. Wirklich schrecklich alt. Still jetzt! Ihr habt Glück, dass ich euch nicht den Drachen zum Frasch vorwerfe. Dich kenne ich ja überhaupt nicht. Deshalb bist du bestimmt unwichtig.